Hello. Piu. Was ist das für ein Bullshit? Hey Dudes, ich bin der Martin und herzlich willkommen zurück zu Besiege. Es wird jetzt dringend Zeit, dass wir weitermachen, weil ich will die Queen Winfried oder Winfrith, Queen Winfrith. Ich will einfach die Bitch jetzt besiegen und ich will ihre Ländereien einnehmen. Genau wie bei Game of Thrones. Wiener, Wiener, Wiener. Nächste Level heisst Pine Lumber Site und das werden wir doch gerade mal spielen. Ich habe schon wieder komplett vergessen, wie man das Ganze spielt. Ah, ich muss Holz liefern. Was sind wir da, verdammte Pizzadienst oder was? Ja, aber so schwer kann doch das nicht sein. Also, und jetzt muss ich so ein Holzdings hier reindatschen und dann das dort raufgehen lassen. Das bedeutet, ich muss es theoretisch können aufnehmen und dann lüpfen. Ich kann doch keinen Kran basteln. Da, schau das mal an. Das ist die perfekte Konstruktion. Jetzt muss ich da nur noch so eine Kläpfe dran tun. Wie heissen die Dinger? So eine Grabber. So eine Grabber muss ich nur noch dran tun. Wo ist das Zeug? Perfekt, das ist schon gewesen. Musst schauen. Jetzt graben wir so ein Ding. Jetzt habe ich das schon. Drei die. Bisschen lüpfen. Bisschen lüpfen. Haha, bisschen lüpfen. Komm, komm, komm. Ja, yes, Mann! So macht man das! Ich glaube, langsam weiss ich richtig gut, wie das Game funktioniert. Was muss ich da machen? 80% von allen Schafen töten. Irgendwie habe ich das Gefühl, dass das relativ brutal könnte werden. Oh, Scheiße, dort oben hat es ja auch noch Schafe. Ich muss dort hinten oben auch noch ein paar können töten. Schafe brennen doch sicher gut mit dieser ganzen Wolle. Also zuerst mal ein Haufen Schwerter, dass, wenn wir so durchfahren, dann tut es gerade alles eigentlich automatisch wegschneidern. Als Nächstes rotierende Flammenwerfer. Sehr wichtig. Elementar für jedes Metzgerauto. Jetzt muss ich den ganzen Scheiß noch kurz befestigen, weil sonst geht's wieder direkt auseinander. Diesmal soll die Scheiße auch mal richtig heben. Die Frage ist, wie komme ich jetzt dort rauf zu dem anderen Zeug? Zwei Reihen Kanonen. Das sollte doch langen. Also wir haben jetzt vorne und hinten Flammenwerfer. Dann zwei Reihen verdammte Kanonen. Wir haben Metallschwerter auf der Seite und jensten sonstigen Scheiß, der noch dazukommt. Muss ich jetzt nicht schauen. Also jetzt hat's an den Rädern auch noch Flammenwerfer. Das kann ja wohl nicht schief gehen. So, hinten hat's jetzt noch ein paar Steine für Gewichtsausgleich. Ich habe jensten Scheiß. Ich muss nur noch schauen, wie ich das bediene. Also erstens mal, die Maschine ist scheiße langsam. Aber das ist egal. Schau mal die Schöfli. Sie gehen alle kaputt. Die kommen noch freiwillig in meine Richtung. Oh, da muss ich noch aufpassen, dass ich mich nicht selber anzünde. Nein, ich brenn! Ich brenn selber! Nein! Okay, so viel Flammenwerfer ist scheinbar keine gute Idee. Aber wer hat gesagt, es muss eine gute Idee sein, um das zu schaffen? Ich zünde einfach am Schluss alles an, wenn ich alle auf einem Haufen habe. Kommt da, die blöden Schöfli. Kommt hier an! 3, 2, 1, BOOM! Nicht eins! Die Konstruktion ist absolut nicht gut. Wieso kompliziert, wenn es auch einfach geht? Mit denen kannst du sogar Bäume umnieten. Schau mal, die Schöfli kommen freiwillig hier an. Die wollen geschlachtet werden. Was läuft mit euch blöden Schaf? Hey, es muss einfach langen. Wenn ich dort rauf muss, dann habe ich ein riesen Problem. Du brauchst genau eins von dort oben. Die Entwickler sind doch so Arschlöcher. Nein, das ist eins. Komm, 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 komm. Komm, Betty. Nein! Yes! Warum jetzt gleich? Scheißegal, wir haben es geschafft. Okay, das ist das zweitletzte Level. Scheinbar muss ich da einfach nur noch irgendwie durchrollen. Und für das brauchen wir selbstverständlich ein Gefährt, das gut gepanzert ist. Ein kleines, schnelles, wendiges Gefährt, das gepanzert ist. Das kriegen wir an. Das kriegen wir wirklich an. Mamma mia! Mamma mia! Wuhuhuhu. Schau mal, wie schnell ich bin. Ich bin so verdammt schnell und gut geworden in diesem Spiel. Das hat keiner gedacht. Das ist die verdammte letzte Zone. Du musst ja nichts machen. Wo ist jetzt die blöde scheiß Königin? Mal schauen, ob wir das Level können kreativ lösen können. Schau, wie sie alle ums Feuer rumtanzen. Also, jetzt ernsthaft. Ich mach nichts, gell? Einfach, dass es einmal gesagt ist. Nein! Ich zeige euch jetzt, wie wir das Problem lösen. Mehr musst du gar nicht machen. Ich mach nichts, ich drück nichts. Lueg. Du musst in die andere Richtung fahren, du Depp! Die Bohrmaschine hat sich bewährt. Wegen dem versuchen wir es jetzt so. Ich hoffe, ich muss nicht viel von der Bohr kaputt machen. Ich muss gerade mal schauen. Also die Männchen haben auf alle Fälle schon mal gar keine Chance gehabt. Tschüss zusammen! Die sind so eine schlechte Leibwache von dieser Königin. So, jetzt machen wir schnell die Häusle hier noch kaputt. Aber die verdammte Burg kriege ich so nicht kaputt. Aber vielleicht längt's, wenn ich einfach alles außerhalb von der Burg kaputt mache. Es ist so ein simples Prinzip mit dieser Bohrmaschine. Bohr die Windmühle! Yes! Und jetzt noch das verdammte Häusle da vorne und das langt dann. Dann habe ich das Level geschafft. Nein, habe ich nicht. Dann probiere ich es halt simpel mit einem Stachel vorne dran. Vielleicht langt das ja schon. Meistens muss man gar nicht einmal so kompliziert denken. Also, was muss ich jetzt nochmal machen? Hier reinfahren und dann die verdammte Burg zerstören. Nein! Versuch 2. Führen fahren. Burg zerstören. Es hat schon fast gelangt. Geil wäre, wenn ich mal nachladen könnte. Okay, es ist noch so wenig. Schau unten der rote Balken. Was auch schön ist, ist, wie verdammt mit Blut alles voll ist. Was passiert da? Komm, komm, komm. Mach's kaputt. Mach's doch kaputt, bitte. Ich bin so nicht dran. Es tut mir sau leid, aber ich komme nicht von diesen Bohrmaschinen los. Ich behaupte, die sind immer noch die Lösung. Vielleicht, wenn ich die Bombe schön treffe, dann gibt's mehr Schaden an der Burg. Das gehen wir näher an und los! Yes! Yes! Es war so einfach gewesen. Ich hätte es so schnell können lösen. Schau, wie es abbrennt. Alles brennt dort. Die armen Leute. Wir sind jetzt Eroberer. Wir sind offiziell Eroberer. So, wir haben die nächste Insel freigeschaltet. Das sieht super aus. Ich glaube, das wird noch viel komplizierter, weil ich sehe Flugmaschinen. Wir können stolz auf uns sein. Wir haben das zusammen geschafft, dass wir die Kackinsel erobert haben. Und das nächste Mal holen wir uns schon den ersten Teil von dieser Tollbrindinsel hier. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Wirklich jetzt? Wirklich, Mann? Ich hüpf doch, du beschissenes Fuck-Quadrat, Alter. Ohne Scheiß, du kannst dich auch nicht entspannen, weil ich muss mich da konzentrieren auf das Fuck-Game und dann stehe ich die ganze Zeit und dann reg ich mich auf. Und wenn ich mich aufreg, dann kann ich mich nicht mehr konzentrieren. Das ist einfach eine Abwärtsspirale. Schon von Anfang an. Es geht jedes Mal von Anfang an abwärts. Weil du regst dich auf, dann kannst du dich nicht konzentrieren. Dann wirst du noch schlechter, dann regst du dich noch mehr auf. Und so weiter und so fort.